Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 im Frühling mit dem lieben Manu. Hallo, guten Tag. Bugatti. Hast du jetzt wirklich einen neuen Divo hiegekriegt? Hast du jetzt einen neuen Divo hiegekriegt? Is schon klar. Ja, man, der geht net auf 998. Ja, hat eh nur 994. Ach so! Ja, alla Vatter, ich hab grad net aufgeschaut. Ich hab nur deinen Namen gelesen und wie gestern, wie du getuned hast, hab ich ja zugeschaut und, ah ja, da geht gleich ein wenig mehr. Ah, da freu ich mich aber, der gefällt mir schon besser. Direkt stabiler auf der Straße. Nicht so ein schwimmendes Ding wie das andere. Oh nein! Ich schwimm da! Danke! Alles gut. Schützenhilfe kommt von hinten. Mein Name ist Bottas. Nein, nicht noch einer! Okay, jetzt kann ich keine Schützenhilfe mehr machen, sorry. Irgendwo beißt's dann aus. Ja, okay. Oh, ich hass das Rennen jetzt schon. Ich möcht mein Ferrari zurück. Boah, da kommt nochmal einer auf der linken Seite. Nochmal ein Auto auf der linken Seite. Ich möcht mein Ferrari zurück. Kommst du? Ja, ja. Okay, gut. Nochmal ein Auto auf der linken Seite. Boah. Ich hab's gestreift. Boah, das hätt aber mir grad fast das Gnack gebrochen. Oh Gott, nein! Auto auf der rechten Seite. Nein, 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 ich nehm's mit. Auto auf der rechten Seite. Ich grab in der Auto nochmal auf der rechten Seite. Ja. Nochmal Auto auf der rechten Seite. Ich find deine Anweisungen sehr gut, aber irgendwie komm ich deswegen auch nicht viere. Kann ich auf abwägen, das passt. Nein, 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 nein. Gott sei Dank. Nein. Voll Zeit verloren, voll Zeit verloren, scheiße. Auto auf der rechten Seite. Oh, komm schon! Fuck you, warum ist da jetzt so viel Verkehr? Ich war grad an den ersten zwei. Oh, hallo, da kommt schon wieder einer. Ich schon war. Oh Gott! Fahr vorbei. Also Kosten. Nein! Oh Gott! Was ist denn los? Kann ich nicht mit. Passt. Oh, Putzack. Was war denn da jetzt los? Oh, Kreuzsack, nicht einmal. Da mein ich, war noch ein Fan-Treffen von Faulix unterwegs. Ah, ich glaub auch. Leck mich am Arsch. Dass es so durchgegangen ist. Auto auf der rechten Seite, Auto auf der rechten Seite, auf der linken Seite, rechten Seite. Auto vor mir. Ah, bin mit dem Ausweichen nimmer zusammengekommen, alles so aus. Ja, das hab ich mir nicht gedacht. Ah, aber der lässt sich jetzt gar nicht so zopfen von, das Ding. Der Ferrari war mir lieber. Achso, nein, mir ist jetzt der lieber. Nein, weil ich mit dem Heckantrieb viel mehr Grip hab. Und wenn er austariert ist und du kannst voll beschleunigen von der Kurve raus, dann ist ein Heckantrieb wesentlich besser. Ja, okay. Okay, ja, lass ich mal gehen. Und der ist ein wenig zu untersteuernd, aber ich bring ihn einfach nicht hin, dass er passt. Mei, passt eigentlich schon, er rutscht da kaum. Ja. Also am Start ein bisschen. Ja, ich seh's. Oh, ich hab Angst vor der KI. Ja. Nein, geh weg. Links Auto? Ja. Als ob! Rechts Auto. Links Auto. Wow, aber das scheint voll vorbeitrifft. Viel Spaß da vorn. Wo bist du? Checkpoint verpasst. Scheiße. Ich probier, was ich kann. Aber so haarscharf, dass er die Hälfte auch nicht. Also wahrscheinlich eh nicht verpasst, nur Ding bald zu sein. Jo. Ja, jo. Scheiße, oh schon wieder gesteckt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich kann mit deim Auto net umgehen, das is net mei Auto. Gebt's mein Ferrari wieder. Ich hab mir gschtinken angeschaut. Ein PC-Auto. Na komm, na komm, na komm, fang die. Wie kannst du da so schnell einfahren und dann die Kurven noch kriegen? Mei Mann, die KI, die kotzt mich an, so. Die Fahrmanöver, da wird der ganz an. Ciao. Na komm. Ich krieg keinen mehr. Oh. Da is bei mir gar nimmer die Rede. Ich verlier sogar noch. Oh Gott, jetzt hab ich auf die Karten geschaut und. Boah. Hey, du bist Fünfter. Sechster. Bei mir ist Fünfter. Hey, alles gut gelaufen, hey, das war super. Ja. Manuel, das Auto, ich darf's nimmer hergeben, das find ich. Ach, das is perfekt, hey, top. Mariwies. Mariwies, Mariwies. Ja, mei, was möchtest mehr? Das is okay. Die besten Fahrer, du weißt, wir können einfach kein Rennen mehr verlösen. Das geht nimmer, das geht nimmer. Scheißegal, was wir tun, das geht net. Nein, das geht nimmer. Nein, das is vorbei. Bester Fahrer. Sacrebleu! Schreibt man das wirklich so? Ich denke, ja. Ich hab das aber ein wenig anders in Erinnerung gehabt. I am Zacko. Das is ein guter. Der Red Eyed Regen auch. Oder der Who Farted. Ah, der Who Farted. Who Farted? Wer hat gefurzt? Who Farted? Ja, das heißt so. Wer hat gefurzt? Who Farted? Warum startest du eigentlich das ganze Frühlingsevent vor mir? Weil ich schlechter Fahrer bin wie du. Okay, da kann ich dir vielleicht gar net widersprechen. Im Großen und Ganzen is es wahrscheinlich sogar so. Ja. Wow, Mama! Hey, du dummes Miststück! Ja, KI angeschossen. Ich komm dann irgendwann wieder. Das war's mit mir. Ich komme wieder. Was? Irgendwann. Ich schau mal, was drin is. Achtung, da is e Kurve, die kannst verpassen. Die is recht scharf links. Hab sie, danke. Na, du kommst erscht hin. Boah, bitte. Welche Seiten? Rechts. Also Gegenverkehr. Genau, die Schikane drin, kommst du her. Na. Sau. Jo. Ah, ja, schon wieder hinter mir. Achtung, am Strand kommt wieder die Linkskurven. Okay. Ein paar NPCs, einmal links, einmal rechts. Du, was du magst. Locker, easy, gewonnen. Nice. Ja, ich bin auf einmal Achter oder so, warum auch immer, passt doch. Es passt schon. Ja, passt schon, es passt schon. Es war von Anfang an so geplant. Schön, gut. Nicer, nicer Fuschen. Passt. Wunderbar. Perfekt. Ja, Entschuldigung, ich schau mol bei Rewards, es tut mir leid, Leute. Es tut mir wirklich leid. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir han live auf Twitch am Dienstag und am Donnerstag. Wir han live am Twitch am Dienstag und Donnerstag zwischen 18 und 21 Uhr. Schaut's gern vorbei. Ansonsten seht's unsere Videos sowieso. Bis demnächst. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Ja, na, en Spinno. Na, wirklich? Ja, en Spinno. Ich krieg noch en rosa Blazer, den zeig ich mir jetzt dann gleich an. Bis zur nächsten Folge. Tschüss.